So, ich hätte gesagt, schauen wir doch einmal gemeinsam durch die IAA. Wir machen sozusagen ein gemeinsames Walkthrough und schauen noch ein bisschen mal rum, was hier so alles gibt. Die IAA ist so aufgebaut. Es gibt in Messe Riem, also das ist ja da, wo die Messe ist, in Riem, gibt es die große Messehalle oder die Messehallen. Und da ist so das Hauptaugenmerk. Da sind die ganzen Weltpremieren. Also da, wo das interessante Zeug abgeht, ist hier. So, und dann gibt es noch zusätzlich in der Innenstadt in München, also da wurden teilweise so Teile von der Innenstadt komplett abgesperrt für die IAA. Da sind dann auch nochmal Stände. Aber wie gesagt, so das, was uns interessiert, ist hauptsächlich hier. Wie zum Beispiel hier, schaut's mal an, XPeng. Ne? Da ist ein P7 Plus, da ist ein G9. Ja, ihr könnt mir auch mal in die Kommentare schreiben, wie euch die XPeng-Modelle oder allgemein die chinesischen Modelle gefallen, weil die sind hier natürlich extrem stark vertreten. Ne? Also ich finde, also optisch, ne? Ich weiß, ne, die Chinesen kupfern sich relativ viel ab, aber sie setzen es gut um, wenigstens. Ne? Es ist gut kopiert. Und dann schaut euch da mal rein. Schaut das, also es ist halt Innenraumqualität top notch. Also, ne? Da kann man wirklich nicht meckern. Die Chinesen haben wirklich in den letzten Jahren rangeklotzt und bringen wirklich ein schönes Auto nach dem anderen. Schaut euch das mal an hier. Da gibt es sogar einen großen Monitor, der von der Decke fällt. Ich weiß, das hat der neue 7er BMW auch, sogar schöner, aber halt in einem anderen Preisniveau. Ne? Das darf man halt auch nicht vergessen. Hier haben wir noch einen XPeng P7, den ganz neuen. The Next P7 in einer neongrünen Signalfarbe, aber eine schöne Farbe tatsächlich. Also ich würde den so fahren, ich sag's euch ehrlich. Dicke Bremsen, dicke Reifen, das sind 21 Zöller sogar. Das ist halt so ein Ding, die Chinesen trauen sich halt auch mal designtechnisch was Neues. Das sieht nämlich ultra futuristisch aus. Ich glaube, XPeng oder beziehungsweise so die Medien in China haben den sogar so als chinesischen Cybertruck bezeichnet. Aber das finde ich überhaupt nicht. Ich finde das überhaupt nicht. Ich finde, dass der P7 hier richtig, richtig schön aussieht. Der sieht wirklich geil aus. Hier mit den Hutzen vorne drin, Lufteinlässe, die Lichtsignatur. Es ist was Neues, was abgespacedes und das Ding kommt halt so auf die Straße. Ne? Wir haben heute den Pressetag. Und es ist weniger los natürlich, weil IAA an sich fängt morgen offiziell erst an. Heute sind nur hauptsächlich eigentlich Journalisten und vielleicht, ich glaube, Großkunden oder irgendwie sowas da. Und das war's. Und hier haben wir auch noch mal was Interessantes. Ja, den elektrischen Cayenne. Ich sage euch auch gleich am Anfang, wir machen jetzt ein Walkthrough, relativ kurz, also das Video wird nicht zu lang, ich verspreche es. Und wenn ihr dann die Fahrzeuge im Detail sehen wollt, da werde ich dann noch zu den interessantesten Autos eigene Videos kurze machen und die werde ich dann auch in diesem Video verlinken. Ne? Hier sind auch natürlich ganz viele Stände von Batterieherstellern, Karosserieherstellern, auch eigentlich interessant, aber jetzt nichts, worauf ich näher eingehen möchte oder werde, in diesem Video zumindest nicht, weil sonst wird das zu lang, logischerweise. Ah, auch sehr interessant, schaut euch das mal an. Da gibt es die neuen OLED-Displays für Autos von Samsung zu bestaunen. Auch sehr interessant. Oh, das ist mal ein geiles Konzept. Ja, so ein leicht gebogener Bildschirm. Das finde ich eine geile Idee, ehrlich gesagt. Seht ihr das? Da habt ihr quasi hier vorne Infotainment, mehr oder weniger. Und darunter im selben Display gebogen die Klimaeinheit. Das ist ja eine saugeile Idee, tatsächlich. Gefällt mir sehr gut. Oha, da hinten scheint was los zu sein. Da schauen wir doch mal kurz vorbei. Yeah, we shall. Absolutely. Introducing the Opel Corsa GSE Vision Gran Turismo.
wollte mir einer die Kamera kaputt hauen. Ja, diese Konzeptauto, das ist halt ein sehr frühes Konzeptauto gewesen, außerdem von Opel. Vision GT. Ja, naja, finde ich jetzt nicht so interessant, ehrlich gesagt. Noch interessanter wird es hier aber direkt hinter dem Opel-Stand. Nämlich, das ist der Leapmotor Lava 5 oder besser gesagt der B05. Und dazu habe ich auch ein eigenes Video gemacht, deswegen Kanal abonnieren und gespannt sein. Hier ist auch ein B10. Der B05 und der B10 basieren ja auf derselben Plattform, der Leap 3.0, der Leap 3.5 Plattform und deswegen, die sind technisch höchstwahrscheinlich relativ identisch, also wahrscheinlich ähnliche PS, wahrscheinlich ähnliche Akku, aber wie gesagt, mehr in dem separaten Video zu dem Auto. Naja, jedenfalls befinden wir uns auf dem Stand von Aito und das sind auch sehr interessante Autos, ne? Aito 5 hier zum Beispiel und da hinten ist, glaube ich, ein Aito 9. Ja, habe ich recht, jawohl, ich habe recht. Und was haben wir da hinten? Da ist was grau-silbernes, das schauen wir uns doch auch mal an. Ach so, der Aito 8 natürlich. Boah, schaut mal. Mit den farblich akzentuierten LED-Streifen unter dem durchgängigen Streifen, das sieht wirklich cool aus, hammermäßig. Aber ein bisschen clean, ne, das Design. Wie sieht der von hinten aus? Lass mal gucken, lass mal gucken. Sorry. Wir gucken über die Schulter. Da läuft einfach eine Katze vorbei. Ich raste ja aus. Wahnsinnig. Auch zum Aito 8 werde ich ein eigenes Video machen. Oh, da hinten nähern wir uns dem nächsten Asiaten, nämlich GAC. Und GAC hat ja zum Beispiel die Aion-Reihe. Ne? Und die ist auch sehr interessant, weil die ja relativ günstig sein soll. Ne? Da haben wir zum Beispiel hier genau geradeaus den Aion UT. Ne? Ich finde, für ein Kleinfahrzeug, ne, sieht der gar nicht mal schlecht aus, wenn auch ein bisschen zu rund. Aber das ist Geschmackssache natürlich. Ich drücke mich da einfach frech durch. Also, auch zum Aion UT werde ich ein eigenes Video machen. Aber man kann ja mal kurz hier durchgucken. Vom Aion UT geht es ja auch direkt zum Aion V oder 5, je nachdem, was man lieber mag. Und das ist quasi die größere SUV-Version, mehr oder weniger zumindest, vom Aion oder von der Aion-Reihe. Da kann man auch mal gucken hier. Die Felgen finde ich gar nicht hässlich, ehrlich gesagt. Aber es kommt drauf an, auch wieder Geschmackssache. Ja, da können wir gleich mal ins Interieur gucken. Ja, sieht auch gut aus. Oh, da ist die Klimaanlage an. Oh, mir ist nämlich wirklich warm. Ich muss nämlich die ganze Zeit mit dem Rucksack hier durch die Gegend laufen. Das ist ein bisschen anstrengend. Ich habe heute früh noch eine Jacke dabei gehabt, die habe ich mir in den Rucksack gestopft. Das ist bescheuert. Aber egal. Und was haben wir hier? Oh, schaut mal. Das ist ein großer SUV von GAC, der GS7. Ah, schau mal. Der kann gucken. Der guckt genauso sauer wie ich, wenn ich vom Aito-Stand weggejagt werde. Aber hier haben wir nochmal einen Kofferraum vom GS7. Oh, auch nicht schlecht, ja. Sieht gut aus. Nach dem Aion UT und dem Aion V setzen wir unsere Reise durch die IAA einmal fort. Ich fand den Aion UT tatsächlich sehr interessant für ein kleines Fahrzeug. Der Rundgang geht weiter und da schauen wir doch auch mal hier hin. Hier ist nämlich Dongfeng mit Forthing. Und die Marke ist in Deutschland natürlich auch noch weitgehend unbekannt, hauptsächlich. Da gibt es aber auch ein paar interessante Autos, wo wir jetzt aber so anscheinend nicht so leicht hinkommen werden. Hier haben wir zum Beispiel einen Dongfeng Friday, der heißt wirklich so. Der gefällt mir aber nicht so. Ich warte lieber, bis der Dongfeng Saturday rauskommt. Was haben wir denn hier? Ein Xiaomi YU7. Hammer!
So, unser Rundgang ist auf der einen Seite zumindest schon mal vorbei. Das heißt, wir sind auch insgesamt bei der Hälfte, mehr oder weniger, weil auf der anderen Seite gibt es, glaube ich, nur noch eine große Halle. Das werden wir aber gleich erfahren. Da sind wir hier auf dem Stand vom TOC. Schauen wir uns mal an, wie der innen aussieht. Da sieht man schon mal hier ein riesen Array an Bildschirmen. Das sieht aus, als ob er 1, 2, 3, 4 Bildschirme hat und einen 5. noch für die Klimaeinheit. Und wenn man sich jetzt die Tür hier anschaut, ja gut, okay, das ist tatsächlich alles Plastik hier. Ne? Aber dafür muss man auch sagen, ist er nicht so teuer. Ne? Ich glaube, dass der Preis hier in Deutschland im Vergleich zu ähnlichen Autos nicht so hoch ausfallen wird. Mit einer Meridian-Anlage noch. Ne? Er sieht ein bisschen aus, ich finde, ich krieg so ein bisschen so BMW-Vibes. Also, ja, schon, ne? BMW in die Richtung. Ja, das sieht ein bisschen aus wie BMW, vor allem die Limousine, die sieht aus wie ein Dreier. Oder wie ein Fünfer. So ein bisschen. Schau hier von der Seite. Wenn du die Lichter hier anschaust, sieht aus wie BMW. Ja. TOC ist ja eine türkische Marke, die kommt jetzt auch nach Deutschland. Und da können wir mal einen Ladeport hier mal kurz drücken. Schaut's mal an mit CCS, natürlich. Ja, der hat natürlich dasselbe Interieur wie die SUV-Version, das ist ja der T10X, glaube ich, und das ist der T10F. Hier ist aber nicht alles Plastik. Aber nicht alles. Ja, hier oben schon. Ja, aber hier unten ist ein bisschen Stoff, das war bei dem anderen nicht so. Und hier ist Leder anscheinend. Ja, Kunstleder. Ja. Und hier Plastik. Ja gut, jetzt darf man aber nicht vergessen, dass das Auto halt unter BMW-Preisen wahrscheinlich starten wird. Schau, da kannst du eine Drohne vom Auto aus starten. Ja, auch nicht schlecht. Die ist am Dach oben, ja. Ich weiß zwar nicht, was der Use Case für sowas sein soll, außer vielleicht so Wildtierfotografie oder so. Keine Ahnung. Aber naja, man könnte, wenn man wollte, ne? Your Urban Companion on Wheels. Was soll das denn sein? Das sieht ein bisschen aus wie ein Smart. Das ist sowas Ähnliches. Das sieht ganz interessant aus. Ja. Was ist denn das für eine Marke? Die kenne ich gar nicht. Link Tour Alumi Elite. Aha. Der hat nur eine 13 Kilowattstunden Batterie, 118 Kilometer nach WMTC. Aha. 110 Newtonmeter Motor. Ja, interessant. Sowas ist natürlich für die Stadt optimal, offensichtlich. Sieht ein bisschen aus wie ein Smart, finde ich. Also nicht nur ein bisschen. Der sieht schon sehr stark aus wie ein Smart. Auch von hinten, wenn man da guckt. Ne? Ja gut, den extrem großen Schriftzug hätte man sich eventuell sparen können. Das ist schon groß. Also ein bisschen kleiner wäre besser gewesen. Aber man braucht Autos für die Stadt. Es ist einfach so. Die Städte werden immer überfüllt, immer mehr Leute wollen Auto fahren. Da bietet sich sowas natürlich an. Hier kommen wir langsam zum BMW-Stand. Da sieht man jetzt zum Beispiel den neuen iX3. Den hat man jetzt in anderen YouTube-Videos und auch in den Nachrichten schon gesehen. Zu dem Auto habe ich auch ein dediziertes Video, was noch kommen wird. Und zwar ziemlich zügig natürlich, ne? Weil es muss alles hochgeladen werden. Und da sage ich euch meine Meinung zum Design. Oh, mit, was ist denn das? Fiberglas. Ein Mini Cooper. Ja, kann man lassen. Sieht cool aus, aber ist auch nur ein Konzept. Nicht so interessant für uns. Ein kleiner Vorgeschmack auf meine Meinung ist, dass ich finde, dass die neuen iX3-Modelle von vorne zumindest irgendwie einen asiatischen Touch haben. Das stimmt tatsächlich. Hinten, finde ich, geht er, obwohl ich auch noch finden würde, dass wenn die Rücklichter so ein bisschen kürzer wären, wird es wahrscheinlich sogar noch besser aussehen. Also das ist ein bisschen zu lang irgendwie. So ein bisschen zu viel des Guten. Boah, Alter. Naja, das ist natürlich, von da komme ich, da bin ich zu Hause, ne? Der gute M5. Ich bin ja riesen BMW-Fan, das wisst ihr ja, aber machen wir auf, ne? Ja, da muss man halt auch mal angeschaut haben, ne? Changan hat heute hier seine Weltpremiere vom Deepal S05 gehabt und den schauen wir uns das auch mal gleich mal von hinten ein bisschen an. Da ist der Kofferraum gerade offen, so rum. Der hat innen einen riesen Bildschirm, aber hier ist gerade so viel los. Kannst du den Bildschirm so anwinkeln und sowas. Aber schau mal, alles soft. Das Leder ist auch soft. Das ist so Stoff oder sowas. Das fühlt sich schon wie Leder an, oder? Aber das ist kein echtes Alcantara. Ja, Kunstleder wahrscheinlich. Kunstleder.
Aber schaut mal hier, Deepal S07, den hat man in Deutschland schon öfter gesehen, aber das Ding sieht aus wie ein Cupra von hinten, das stimmt auf jeden Fall. Und von vorne ist eine ganz wilde Mischung, wie ein Urus. Vorne Urus, hinten Cupra. Auch hochinteressant ist der neue GLC. Na, der hat ja auch ein komplett neues Design, auch vorne. Na? Und auch die Rückseite des Heck ist komplett neu gestaltet. Das schauen wir uns auch schnell mal an hier beim Vorbeilaufen. Sieht eigentlich sogar ganz cool aus. Das Highlight auf dem Mercedes-Stand ist natürlich das Gerät hier. Ne? Das ist der AMG GTXX Konzept. 1360 PS, 360 km/h Spitze. Der soll in 5 Minuten soll der 400 Kilometer nachladen können. Das ist natürlich ne, auf dem 800 Volt System krass, wirklich geil. Der sieht schon geil aus. Also ich finde, da hat Mercedes mal designtechnisch einen rausgehauen. Wirklich verrückt, wie der aussieht. Hammermäßig. So, wir sind aus den Hallen raus. Ich denke, wir haben eigentlich so gut wie alles Interessante abgedeckt. Ein bisschen durchgelaufen. Wie gesagt, das habe ich auch öfter im Video auch schon gesagt, zu den dedizierten Autos, die interessant sind, gibt es nochmal extra Videos. Aber auch nur kurze, keine Sorge, dass man da nicht zu lange vorm Bildschirm hockt. Gibt eh nicht so viel zu sagen jetzt. Man kann ja die Autos nicht fahren, die stehen ja da bloß. Man kann außen anschauen, innen anschauen. Aber egal, die kommen trotzdem. Und damit ist die IAA-Tour vorbei. Und ich hoffe, sie hat euch einigermaßen gefallen. Und dann bleibt eigentlich nur noch zu sagen, wenn euch wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Abo und einen Daumen nach oben da, um auch die neuen Videos nicht zu verpassen natürlich. Ne? Vielen Dank fürs Dranbleiben und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao.